Nein! Unten bleiben! Mitte! Shot! Da ist eine Shot gegangen! Alle haben ein Intro! Ich brauche jetzt auch ein krasses Intro! Step Step! Kitty Erdbeer, der virtuelle Spielplatz einer Katzenlady Nein! Alter! Oh, sorry! Sorry! Sorry, Dude! Sorry, Dude! Sorry, Dude! Reiß die Hütte ab! Reiß die Hütte ab! Reiß die Hütte ab! Reiß die Hütte ab! Was? Hütte? Hütte? Reiß die Hütte ab! Reiß die Hütte ab! Ganz, ganz schnell! In deine Fresse, Junge! Appa mit! Appa mit! Reiß die Hütte ab! Kommen wir jetzt schon! Nein! Nein! Oh, nee! Du wolltest ja mich auch mal haben, Alter! Das ist immer wieder komisch, wenn man Kalle mit einer Silenced spielen sieht! Was kriege ich für Schatz in die Fresse, Alter! Verdammte Axt! Alter, wie sieht alle kommen, Alter! Läupt! Er drückt halt einfach weg mit der Diesel! Was? Wir haben gerade die ganze Zeit uns geredet im Chill! Ich so, Ente! Ente! Ich so, hey! Die Scheibe! Oh, John, ne? Ja, hab ich dann auch wieder! Oh, hast du kassiert! Hey, Kitty! Hä, hast du kassiert? Der Freund! Warst du denn? Fabi gelassen? Nee, doch! Achso! Alles Gute zum Geburtstag, Fabi! Danke! Alles Gute, Fabi! Danke! Mein Beileid! Danke! Danke! Endlich mal einer, der meine Lage versteht! Ich dachte, es wird auch schon so scheiße, ich steuere auf die 30er zu! Wie alt bist du denn geworden? 20! Ach du Scheiße! Wie viel? 18! Oh, fuck! Du bist doch nicht mal 20! Ich bin mal 20! Hä, du hast doch gesagt 18! Johnny, ich hab mal Haare am Sack! Johnny, das ist genauso wie alte Pier! Hä? Das ist genau wie die Diablo mit den Flügeln, Alter! Anziehen! 7% per Damage! Warst du da, als wir alte Vier gesagt haben? In Diablo? Ich ne, ich war nicht da! Hey, Johnny! Ja, John hat das jetzt zu mir gesagt, auf alle Fälle! John hat, glaube ich, den... oder? War doch John! John, warum bist du so schnell, oder so? Mann, nö! Oder? Ja, stimmt! Ich hab gesagt, naja, wenn der alte Viertricks kriegst, dann sieht man! Ja, ich glaub so was! Was macht Kitty? Siehste immer noch, dass jemand die Gruppe verlassen hat! Trico, ruf mal, ruf mal dein Geschwader raus! Was? Was? User was moved out of your channel! User was moved out of your channel! Oh mein Gott! Was? Alter, du bist echt freundlich, dass du nicht Gesocks zu Ende gesagt hast! Hahahaha! Ich weiß, dass er Gesocks sagen wollte! Der User was moved to your channel! Hahahaha! Du wolltest Gesocks sagen, oder? Was? Gesocks! Nein! Trico, remove mal dein Gesocks sagen! Ich wollte nur irgendwas Nettes sagen! Hahahaha! Ich wollte nur irgendwas Nettes sagen! Hahahaha! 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 Irgendwas Nettes! Weißt du, was ein Schwad ist? Ja, sowas von Armee, äh, Dingens... ne? Hahahaha! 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 Ich bin mal Silo gefahren auf einem Silolager, alter! Das ist so scary, man! Wenn du in vier Metern Höhe mit dem Traktor da über das Silo fährst und das platt machst, Alter, da kackst du dich so ein! Geh mal zu Kedi zu Kedi! Rechts und links, so vier Meter Abgrund! Ach ja, da passiert nix! Nein! Also ich glaube, ich habe die meiste Landwirtschaftserfahrung! Wiege! Natürlich! Nein, würde ich fast... Nein, Kalle! Da würde ich sagen, äh, hat Kedi recht! Nein, wieso? Weil... Weil... Ich direkt neben dem... Äh, Bauernhof... Im Frühstall wurde... Ja! Direkt nebendran und ich war die ganze Zeit mit meiner Oma und meinem Oma und Hermann draußen... Mein bester Freund... Mein bester Freund... Also das ist ein Sohn... Ist eine Kuh... Mein bester Freund, also ehemalig bester Freund, jetzt geht so in Kontakt, der ist nach München gezogen... Der... Der Vater ist der größte Bauer... Der ist der größte Bauer im ganzen Kriegwirkenfeld! Ja, aber trotzdem habe ich da alles... Ich habe Kühe rausgetrieben, ich habe Kühe gemelken... Ich habe Kühe... Ich habe... Das heißt gemolken und nicht gemelken... Dann hab... Ich habe Kühe gemolken... Ich melke gleich mal dich... Nein... Aber durch Patrick... Ich sage Patrick... Ich sage Patrick, melke ihn nun... Ich hab... Das heißt gemolken und nicht gemelken... Das gibt überhaupt keinen Sinn... Das ist egal... Na, hab ich voll die... Hab ich voll die Kuh gemelkt... Alter! Du... Kiki melk die Kühe und du... So Kalle, jetzt vergesst dein Milker Freund! Mama Go hier! Langpurscht, langpurscht, langpurscht... Ja das ist wohl langpurscht, ich geh weg da! Ich bin dann durch Lang ist noch ne Arbe KKKKK KIDI Ja Oh mein Gott Letzter Wind Ist ja gut Ey du kriegst voll die Panik Schießt auf lang rum Obwohl da gar kein Schwein ist Hab ich gar nicht Zweimal geschossen Boah voll ausgerastet Du hast voll rumgeschossen ey Ich hab gesagt lang K Und du hast BAM BAM Oh Gott oh Gott oh Gott Immer ruhig bleiben Kitty Ruhig Ramp seiner Ich hab doch nicht geschossen Immer noch Noll Back in coming Noch mal ne Sparrunde oder was Wir schmeißen alle Wir schmeißen alle Alle lang schmeißen Wir machen mit dem Bier Wir machen mit dem Bier Mit ist raus Ich hab 22 Ist klar Er hat besseres Move Alter ich schieß genau auf das scheiß fucking Loch Lass mich raten Lass mich raten Der sitzt K Nein Ich käme mir einfach ab Setz dich einfach der Setz dich einfach noch an die Treppen Und käme mir noch Das hat keiner von euch gesehen Setz dich da vorne an diese Treppen und camp ihn doch ab Nein Jeder guckt automatisch Treppen Jeder guckt automatisch Treppen Er ist zu weit hinten Er ist zu weit hinten Nice Car Let's the Car Was der im Makar steht alter Der liebt das wahrscheinlich top Der mag halt Autos Der wird dieses K mitnehmen Mit einer raus Scheiß lang ist einer durch Ich hab 57 Frack Nein Ich saustark Sau stark Sau stark Sau stark Sau stark Von belegt an der Kante Ja ich hab short Short war eine P90 Da war ein starkes Ding lang Schön gemacht Mike Die Runde reingeholt Hey Kitty hat auch gefrackt Ja Hast du gut gemacht Kitty Die ich gescholzen Krieg's sogar nach Hilfe von mir Warte komm Ich auch noch Du kriegst 5 Waffen von uns allen Kannst du die Dings vielleicht wasten Dann Ja genau Setz mit den Komm Hallo Surprise mit der Volker Oh Oh